Bevor ich meinen Preis für was auch immer annehme, beginne ich mit einem kleinen poetischen Vorspiel. Eines schönen Tages werde ich die Welt verschlingen. Und wenn ich das tue, geht ihr alle qualvoll zugrunde. Ist das nicht motherfucking Moondog? Moondoggy! Mann, du siehst scheiße aus. Wieso denn? Ich sehe doch genauso aus wie immer. Du hast dir dein ganzes Talent weggeballert. Mit Weibern und krassen Exzessen. Genau mein Ding. All diese Dinge, die den Saft meiner Lenden befeuern. All das ist mir wichtig. Dann höre ich Musik. Die Welt hallt wieder und wieder. Und dann treffe ich die Frequenz, bei der ich anfange zu tanzen. Dann bewegen sich meine Finger. Alles an und in mir wirbelt durcheinander. Und die Scheißwörter kommen einfach raus. Jetzt ist Schluss damit, mit den Dummheiten. Erst wenn sie ihren Roman rausbringt. Und wenn sie es versauen, geht's wieder ins Gefängnis. Wünsch mir Glück, ich schreibe den nächsten großen amerikanischen Roman. Alles klar. Vielleicht gibt's eine Sexorgie, wenn ich wiederkomme. Ich lade deine Mutter ein. Danke, Mr. Moondog. Ich versuche, die Verbundenheit mit der Welt aufzudecken. Einfach mir nach, mein Freund. Na los, Mann. Ist er ein guter Pilot? Nein, Mann, der alte Grünstar auf beiden Augen. Ist doch perfekt. Ich liebe es, wenn ein Plan aufgeht. Komm, wir rein, Baby. Geiler Scheiß, Mann. Du hast früher eine Gelddruckmaschine, Alter. Wenn du rumballern willst, schnapp dir das Ding hier. Okay. Jetzt fütter ich erstmal meinen koksenden Papagei. Ah, gib ihm was. Fuck. Gleich nochmal.